Die Kinder mit den bunten Zwergkostümen strahlten mit der Sonne um die Wette. Auch den anderen Umzugsteilnehmern und den vielen Zuschauern am Straßenrand stand ihr gute Laune ins Gesicht geschrieben. Besser hätte der Auftakt des 26. Nordenhammer Stadtfestes kaum sein können. Sommerwetter, 25 Grad, blauer Himmel. Dazu eine farbenprächtige Parade, die sich laut und lustig durch die Innenstadt bewegte, um mit viel Spektakel das große Partywochenende zu eröffnen. City-Managerin Iona Tetzlaff war rundum zufrieden. City-Managerin Iona Tetzlaff war rundum zufrieden.